Sag mal zwei deutsche Songs, die du in deinem Auto immer hörst. Kann ich das singen? Ja. Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Jawohl, mein Schatz, es ist vorbei. Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Jawohl, mein Schatz, es ist vorbei. Stell dir nur grad vor, wie Samo in seinem Cabrio sitzt und durch Helsinki fährt und er weiß, alles hat ein Ende, nur die Wurste. The Voice of Germany. Alle Videos auf thevoiceofgermany.de